Hallo und herzlich willkommen zu The British Pint. Mein Name ist Christoph und heute verkoste ich ein paar von meinen Testbieren, die mit verschiedenen Karamellmalzen gebraut wurden. Allerdings nicht die gleichen Karamellmalzen, die wir letztes Mal schon mal hatten. Das Video verlinke ich hier oben. Sondern dieses Mal habe ich ein paar andere Karamellmalze herausgesucht und die jeweils zu meinen Testbieren hinzugegeben. Das Hinzufügen habe ich wieder so gemacht wie letztes Mal, nämlich dass ich ein paar Gramm von dem Karamellmalz in heißem Wasser ziehen lasse. So 70 Grad heißes Wasser, maximal eine halbe Stunde ziehen lassen und das kam dann jeweils zu einem Hauptsud, der nur aus Pale Ale Malz bestand, hinzu. Bei den Sorten, die ich jetzt zum ersten Mal teste, also das Melannoidin-Malz hier, Cara Rye und Special B bei, da habe ich wieder wie letztes Mal 25 Gramm in 200 Milliliter Wasser was, glaube ich, ziehen lassen. Bei den beiden hier habe ich einmal Cara Münch und einmal echtes Crystal Malt. Das ist ja nicht genau das gleiche, das hatte ich aber schon mal vorgestellt. Die habe ich es waren 50 Gramm in 300 Milliliter Wasser. Und einfach damit ich hier doppelt so viel Malz habe wie bei den anderen. Und die Idee dahinter ist, also das war immer auf 200 Gramm Pale Ale Malz und dann hier 25 Gramm Karamellmalz und hier 50 Gramm, damit ich hier ein bisschen deutlicher den Unterschied schmecken kann, wenn da ein höherer Gehalt drin ist. Das ist also ungefähr immer so 12,5% und hier sind es 25%. Das ist ja schon sehr vieles für eine Karamellmalzschüttung. So, die habe ich gerade eben eingeschüttet. Man sieht wie üblich, die Farben sind ein bisschen unterschiedlich. Das Melannoidin-Malz ist besonders hell, das Special B ist, glaube ich, das dunkelste und die anderen sind alle so ungefähr in der gleichen Range. Ich fange, glaube ich, auch mit dem Melannoidin-Malz an, einfach weil sich das so am meisten unterscheidet zu den von den anderen. Also hier die typischen Noten von meinem Bier, das war mit der English Ale Hefe, das letzte Bier, wo die noch lebte. Also das ist ja angeblich, ich habe es noch nicht gegengetestet, das gleiche wie die Fermented Sef Ale 04, S04, genau. Und die riechen halt immer so ein ganz klein bisschen orangig. Einfach, ich nehme an, das ist die Hefe. Und nur als Bitterhopfen Northern Brewer, sonst nichts, keine Aromahopfen drin. Ich rieche eine ganz leichte, so eine honigsüße Note. Das könnte jetzt auch noch ein Teil von dem Pale Ale Malz sein, und das immer da ist. Aber ich meine, das ist deutlicher, als ich das jetzt irgendwie bisher wahrgenommen habe. Ich probiere mal. Ja, das sind immer 200 Gramm Pale Ale Malz pro Liter, also man kommt bei 4,4% Alkohol ungefähr raus und deswegen muss man einen großen Schluck nehmen, um das deutlich zu schmecken. In diesem Falle schmecke ich jetzt nicht das, was ich bisher gelesen hatte, dass Melannoidin-Malz besonders nach Brotrinde und Brotkruste schmeckt, sondern stattdessen sind das tatsächlich eher so Honigaromen, die ich wahrnehme und schmecke. Also im Englischen gibt es ja das Honey Malt, das ist amerikanisch, nicht britisch. Aber das ist so ähnlich hergestellt wie das Melannoidin-Malz, nur mit einer ganz leicht anderen Darprozedur oder sowas. Und das soll sehr besonders nach Honig schmecken. Ich finde, das schmeckt auch tatsächlich sehr honigartig. Ja. Ich muss das jetzt mal vergleichen mit dem nächsten, damit ich das ein bisschen eiche. Aber ich würde sagen, ist schon irgendwie nicht so brotig, sondern mehr honigartig. Wie gesagt, 12,5% der Schüttung. Deswegen könnte es auch sein, dass es noch nicht genug ist. So, das ist jetzt Cara Münch. Cara Münch hatte ich beim letzten Mal auch schon mit dabei. Das ist nämlich das in Deutschland typisch erhältliche 120 EBC Karamellmalz. Und das ist für mich bisher immer ein guter Ersatz gewesen für Crystal Malt in englischen Rezepten. Aber es ist natürlich interessant jetzt festzustellen, ob es wirklich sehr ähnlich schmeckt oder doch nicht ganz. Also das riecht wieder so leicht fruchtig. Das hat diese Noten von so dunklen Dingen, ja, dunkle Rosinen und was gibt's da noch? Es sind nicht Pflaumen oder sowas, aber woran erinnert mich das? Es ist auf jeden Fall ähnlich, aber nicht das gleiche wie East Kent Golding. Das ist mal faszinierend, wie sehr der Hopfen das ähnlich macht. Vielleicht jetzt, wenn ich probiere. Also hier fehlen die Honignoten völlig. Also es muss das Melannoidin-Malz sein, was das so honigartig macht. Ja, das schmeckt ja ein bisschen voller im Mund. Ich bin ja jemand, der das nicht so, also im Grunde nicht so richtig einordnen kann. Bei 25% Karamellmalz würde man davon ausgehen, dass das unglaublich toll vom Unterschied ist. Es ist auch das einzige Bier, wo der Schaum sich ein bisschen länger hält. Bei den anderen sehe ich gerade, ist das nicht so. Die waren alle gleich carbonisiert.
Aber beim Eingießen hat sich auch nur bei dem hier wirklich Schaum gebildet. Ne? Nur hier bleibt er in der Flasche aus irgendeinem Grunde jetzt länger. Wahrscheinlich, weil die Hefe angefangen hat hochzuschwimmen. Das sind ja Flaschengegärne und da habe ich immer Probleme mit dem Bodensatz, aber die habe ich klar eingeschenkt gekriegt. So, also eine gewisse Fruchtigkeit. Die Farbe sieht man ja auch, ist dunkler, ne? 120 EBC, das passt auch. Ich glaube, die sind gleich, die Farben. Zumindest für mich sieht das hier so aus. Und ich würde sagen, ist jetzt auf jeden Fall ein angenehmer Geschmack, weit weg von Cara Hell, den ich ja schwierig finde. Hier das Melonodin-Malz ist auch deutlich angenehmer als Cara Hell. Und jetzt vergleiche ich mal mit dem Crystal Malt. Das ist das belgische Brewfern. Brewfern Cara Crystal heißt das. Und es riecht anders. Ich rieche nicht das Rosinige, aber es ist auch eine dunkle Frucht. Das riecht, als wäre das noch irgendwas Dunkleres. Irgendwie so ein bisschen dumpfer. Was für eine Frucht fällt mir ein? Vielleicht, wenn man getrocknete Pflaumen denkt. So Trockenpflaumen, Trockenobst. Sowas in der Art. Langanhaltender, fruchtiger Nachgeschmack. Den habe ich, glaube ich, beim Cara Münch nicht gehabt. Ich glaube, ich muss gegenprobieren. Ist aber deutlich eine hellere Fruchtigkeit. Also das schmeckt man, den Unterschied schmeckt man. Es gibt wirklich einen Unterschied zwischen den beiden. Und ja, das ist einfach also wirklich heller und dunkler vom Fruchtgeschmack. Bei beiden fruchtiger Geschmack. Bei beiden geht es auch in die ähnliche Richtung. Bei dem Cara Münch ist der bei weitem nicht so lang anhaltend wie bei dem Crystal Malt. Das schmeckt tatsächlich deutlich besser. Also ich habe ein Kilo letztes Mal gekauft und ich werde jetzt bei Gelegenheit auch mal gucken, dass ich ein paar Biere mit dem Crystal Malt dann mache, statt wie sonst immer mit Cara Münch. Vielleicht finde ich ja auch ein Rezept, wo besonders viel verwendet wird, dann kann ich das nochmal sauber überprüfen. Aber ich weiß noch nicht genau, welche Rezepte als nächstes geplant sind. Mal gucken. So, das probiere ich jetzt nochmal, das Crystal Malt, einfach damit ich das mir besser merken kann. Ja. Ist eine Fruchtigkeit, die ist ein bisschen dumpfer. Die wirkt nicht so deutlich fruchtig, sondern mehr so ein bisschen so, ja, da ist auch Frucht dabei. Aber das hält viel länger an. Das ist irgendwie so ein, ja, was ist das denn, wenn es nicht fruchtig ist? Wie kann man das beschreiben? Manchmal habe ich doch Interesse daran, mal so ein Testexamen zu machen, damit man so ein Vokabular lernt. Aber andererseits, dann sagt man auch nur Wörter, die den anderen Leuten nichts sagen, habe ich mal den Eindruck. Es ist einfach nicht so explizit fruchtig. Es ist mehr so ein bisschen, ach ja, natürlich, Karamell ist ja ein Aroma, was natürlich da Anlehnung finden sollte. Tatsächlich ist das nämlich so, dass das karamelliger ist und das Cara Münch ist fruchtiger. Und das ist eigentlich eine gute Art, das zu beschreiben. So, das nächste, was ich hier habe, ist Cara Rye, also das auch aus Deutschland kommende Roggenkaramellmalz. Roggenkaramellmalz habe ich schon mal eingesetzt. Letztes Jahr, als ich einen Irish Red gebraut habe und da mehrere verschiedene Arten von Karamellmalzen auch versucht habe durchzuprobieren, da ist mir aber auch kein deutlicher Unterschied aufgefallen, weil das einfach, das merkt man nur deutlich, wenn die Konzentrationen hoch genug sind. Also da rieche und schmecke ich tatsächlich sehr wenig. Ja, tatsächlich schmecke und rieche ich am ehesten Roggenaromen. Also Roggen riecht auf eine sehr würzige Art und Weise pfeffrig und so ein bisschen kernig und ja, tatsächlich noch am ehesten nach Brotrinde, wenn ich das mit Melodie-Malz vergleiche. Es riecht auch fruchtig, aber ich habe das Gefühl, dass das Roggenaroma mindestens auf gleicher Höhe ist. Also Roggenaroma und fruchtige, rosinig, trockenpflaumiges ist auf gleicher Höhe und deswegen ist das ein bisschen komplexer und irgendwie auch nicht so eindeutig, dieses Malz, wie das schmeckt. Hat einen sauren Nachgeschmack. Das haben die anderen nicht. Das hier ist leicht säuerlich. So, das letzte ist das Special B. Special B, weiß ich nicht, ob ich das letztes Mal genau gesagt habe, bei dem Video über die Karamellmalze, was genau das ist. Das ist ein Karamellmalz, was nach dem Karamellisieren nochmal geröstet wird. Ihr seht auch, dass die Farbe deutlich dunkler ist. Also das Cara Rye ist von den normalen Karamellmalzen mit 175 EBC das dunkelste und das Special B ist dann direkt 300. Und ja, die Auswirkung ist sehr deutlich. Das hier ist nicht dunkler als das hier, weil hier ja weniger drin ist. 12,5% und hier 25. Oh wow. Oh wow. Das riecht aber sehr fruchtig. Ich rieche Vanille.
Vanille und dann auch das Rosinige und fast schon so ein bisschen was Zitroniges oder so, wirklich so leichte Aromen. Also das Vanille überrascht mich schon sehr. Ich hätte jetzt gedacht, das wäre noch dunkler und ginge mehr so in die Richtung, wo auch ein Röstmalz hingeht mit 300 EBC. Oh wow, das entwickelt sich nochmal richtig. Und jetzt wird das Aroma erst weniger. Oh wow. Ja, ich habe gelesen, dass Leute halt auf dieses Malz teilweise richtig abfahren. Ich kann nachvollziehen, warum. Ich wüsste jetzt aber tatsächlich, also ich habe ein paar Rezepte, wo dunkle Karamellmalze oder sogar Special B drinstehen. Aber wofür ist da sowas geeignet? Vielleicht für ein belgisches Abteibier. Also es ist ein überwältigender Fruchteindruck aus ganz vielen verschiedenen Früchten, die so gleichzeitig darum spielen. Vielleicht habe ich das schon mal gelesen, dass irgendjemand sagte, das wäre so wie ein Christmas Pudding. In England macht man ja aus ganz vielen Trockenfrüchten zusammen mit jeder Menge Alkohol und also Rum soaked, ne, da wird der Rum übergossen und jeder Menge Rinderfett, Talg, macht man so einen Pudding, der dann monatelang zieht. Und die Idee ist, dass das halt dann nach Monaten so durchgezogen ist, dass das richtig lecker schmeckt. Ich fand ihn immer furchtbar, aber ich habe nicht immer einen englischen Geschmack. Jedenfalls, da kommt wirklich viel davon. Das ist so eine Mischung aus dunklen Früchten auf eine Art und Weise. Das ist schon fast wie ein Whisky vom Anspruch der Fruchtigkeit. Wow, interessant. Also ich habe mir das auch vor kurzem gekauft, zusammen mit dem Cara Crystal, hier das Brew from Special B. Werde ich auf jeden Fall jetzt in Zukunft auch mal benutzen. Ich muss nur gucken, welches Rezept ich da nehme. Ob ich dann eins nehme, wo nur Dark Crystal Malt drin steht als Empfehlung und ich habe halt das gerade hier. Oder ob ich wirklich eins nehme, ich habe ein Old Ale Rezept, in dem The Perfect Pine stand mit Special Bieren. Ja, Wahnsinn. Muss ich auf jeden Fall ausprobieren. Das ist so ein Unterschied zu dem Rest. Ich finde ja die Karamellmalze sehr interessant, weil die eine Komplexität hinzugeben, die nicht nur, oh, es schäumt besser ist, sondern wirklich verschiedene Aromen, die auf verschiedene Arten und Weisen halt angenehmer oder nicht angenehm sind. Und ich weiß jetzt zum Glück auch, dass Carahel wohl so eine Sorte ist, die mir einfach überhaupt nicht schmeckt. Und das kann das halt dadurch besser einordnen. Aber das Special B, der Hammer. Das hat Noten von Sherry und Whisky. Whisky wird ja zum Beispiel der irische in Sherryfässern gelagert. Ja, ich muss mal kurz Sherry nachgucken. Wo haben wir den Sherry? So. Hier haben wir einen Pedro Jiménez, spanischer, besonders süßer Sherry. Ich muss mal eben dran schnuppern, ob das so ähnlich ist. Der ist überwältigend fruchtig, also der Süße vor allem. Das ist ja ohne Ende rosinig und Trockenpflaume und Aprikose und sowas. Ja, ist natürlich nicht gleich. Aber es geht schon so in die Richtung. Also dieser Fruchtcocktail, diese Art, dass man ganz viele getrocknete Früchte riecht, ist tatsächlich ähnlich wie Sherry. Also kann ich zertifiziert sagen, hier Special B, Noten von Sherry. Guck mal, brauche ich mich überhaupt nicht mehr darüber sorgen, ob ich nicht mal Beer Judge werden will. Ja, faszinierend. Unglaublich lecker. Kann bestimmt auch Biere erschlagen, wenn man so viel Aromen da drin hat. Wenn man dann noch irgendeinen Zitrushopfen hinzufügt, dann ist ja die Mischung völlig abgedreht. Aber was ich mir auch auf jeden Fall merken werde, ist, dass das Crystal Malt tatsächlich doch einen deutlichen Unterschied zu dem Cara Münch aufweist, der einem natürlich nicht auffällt, wenn das ein komplettes Rezept ist mit verschiedenen Aspekten, mehr verschiedenen Malzen und mehr Aromahopfen, also mehr als gar keinen. Aber in diesem Testbier, und deswegen bin ich so froh, dass ich das gemacht habe, merkt man deutlich, das Crystal Malt ist noch eine andere Note, ne? Was hatte ich gesagt, dumpfer, langanhaltender und einfach eine andere Art von Fruchtigkeit. Der Charakter ist anders. Und hier bei dem Cara Münch auch nicht schlecht, wirklich sehr angenehm, deutlich besser als ein Cara Hell, aber eben ein bisschen irgendwie weniger langanhaltend und ein bisschen klarer, heller fruchtig. Melanoidin-Malz gefällt mir auch. Ich kann es jetzt nochmal zum Kontrast nochmal probieren. Ich rieche Honig, ohne Ende. Ja, hat eine Leichtigkeit, die anderen nicht haben. Also das hängt wahrscheinlich auch mit der Farbe zusammen. Nicht nur, dass ich jetzt von der Farbe beeinflusst werde und denke, das wäre jetzt heller, sondern ich meine, das schmeckt auch tatsächlich heller und ja, es ist, also dafür, dass das so ein Brotrindenmalz ist, wie ich das bisher gelesen habe, ich weiß nicht, ob es stimmt,
ist das doch sehr, sehr angenehm. Müsste ich auch mal ausprobieren. Aber ich wüsste nicht, wo ich das verwende tatsächlich. Vielleicht sogar als Ersatz für helles Crystal Mode, wenn ich Cara hell nicht mag. Das könnte ich mal ausprobieren. Ja, alle von den Malzen sehr interessant, auch alle auf eine eigene Art und Weise komplex. Das ist bei weitem nicht so einfach zu beurteilen wie die Reihe mit den von hell bis mittel, die ich letztes Mal gemacht hatte. Aber ja, das wäre so meine Zusammenfassung der einzelnen Punkte. Also Special B, faszinierend. Muss ich beim nächsten Mal wirklich mal ausprobieren. Cara Rye werde ich mir gut überlegen, ob ich das irgendwo brauche. Vielleicht wirklich, wenn man einen Teil von Roggenmalz mit Cara Rye ersetzt. Cara Wheat hatte ich hatte nur also so 5 Gefäße und dann habe ich das in Flaschen abgefüllt. Und Cara Wheat hatte ich ja schon bei meinem Weizenbock und weiß, dass das ein erdbeeriges Aroma bringt, was ja ganz anders ist auch als der Rest. Aber ich glaube, das war auch ähnlich säuerlich wie das Cara Rye. Also das könnte schon so in die Richtung gehen. Die sind ja immer, die Weizen und Roggen gelten ja irgendwie so als verschwistert. Ja, jedenfalls hoffe ich, dass euch diese Aufschlüsselung gefallen hat. Ich hoffe, ihr könnt da was mitnehmen und ihr könnt dann selber mit weniger Risiken entscheiden, welches von diesen Malzen ihr mal verwenden wollt in einem Rezept und besser erwarten, was passiert. Wie gesagt, die Hefe, die ich benutzt habe, war wahrscheinlich eine Verwandte von der Safale S04. Das heißt, wenn ihr eine ganz andere Hefe verwendet, kann das auch mal anders schmecken. Aber ja, probiert's mal aus. Vielleicht nehmt ihr eines dieser Malze mal als Vorbild und sagt mir, wie das für euch schmeckt. Und dann würde ich sagen, bis zum nächsten Mal, wenn wieder Brautag ist. Bis dann.